Setz dein Hab und Gut ein, um Handel zu treiben, und eines Tages wird es dir Gewinn bringen. Verteil deinen Besitz auf möglichst viele Stellen, denn du weißt nicht, ob ein großes Unglück über das Land kommt und alles zerstört. Wenn die Wolken voll Wasser sind, wird es auch regnen, und wohin ein Baum fällt, dort bleibt er liegen. Wer immer nur auf das passende Wetter wartet, wird nie säen, und wer ängstlich auf jede Wolke schaut, wird nie ernten. Du weißt nicht, aus welcher Richtung der Wind kommen wird. Du siehst nicht, wie ein Kind im Mutterleib Gestalt annimmt. Ebenso wenig kannst du die Taten Gottes ergründen, der alles bewirkt. Sähe am Morgen deine Saat aus, leg aber auch am Abend die Hände nicht in den Schoß, denn du weißt nicht, ob das eine oder das andere gedeiht, oder vielleicht sogar beides zusammen. Wie schön ist es, am Leben zu sein und das Licht der Sonne zu sehen. Freue dich über jedes neue Jahr, das du erleben darfst. Auch wenn noch viele vor dir liegen, denk daran, dass die Dunkelheit danach lange dauert. Alles, was dann kommt, ist vergeblich. Du junger Mensch, genieße deine Jugend und freue dich in der Blüte deines Lebens. Tu, was dein Herz dir sagt und was deinen Augen gefällt. Aber sei dir bewusst, dass Gott dich für alles zur Rechenschaft ziehen wird. Lass dich nicht von Kummer und Sorgen beherrschen und halte allen Schmerz von dir fern. Denn Jugend und Frische sind vergänglich.